Ich gehe weiter rauf, da ist der Schusswinkel besser. General, jetzt fliegt es an eurer Hand! Der Schuss, der Schuss, ist der Schuss, der Schuss. Wir haben nur noch den Schwarzpulver-Speer. Gebt ihn mir! Ich wurde mein Leben lang dafür ausgewählt. Xinjen! Ich verschaffe euch den Wurf. Gebt ihn mir! Ich bin mein Leben lang! Ich bin mein Leben lang! Gebt ihn mir! Ich hab euch. Ich hab euch. Ich hab euch. Ich hab euch. Und? Wie ist das Leben ohne mich so? Etwas eintönig. Nun bist du also doch ein Held. Ja, es scheint so. Du siehst ganz zufrieden aus. Was geben sie dir für all deine Mühen? Ein Sack voll Gold? Ein Triumphzug auf dem Werdegang der großen Mauer? So viel Schwarzpulver, wie ich tragen kann. Und eine Reiter-Eskorte, die mich sicher nach Hause bringt. Dann gratuliere ich dir. Danke. Bist du hier, um mir das unter die Nase zu reiben? Würdest du's mir verübeln? Bei unserer letzten Begegnung hast du mich zum Sterben zurückgelassen. Und davor hab ich dir das Leben gerettet. Das ist wahr. Der Kaiser hat mich vor die Wahl gestellt. Ich kann das Schwarzpulver mitnehmen oder ich kann dich mitnehmen. Bitte sag mir, du hast das Pulver gewählt. Ich erkenne dich nicht wieder. Der Kaiser ist das Publikum. Ich kann mich nur lassen. Ich bin da.